أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Es wurde über die Ära von Hazrat Abu Bakr r. anhu gesprochen und darüber, wie die Sklaven befreit wurden. Dazu gibt es weitere Ereignisse. Hazrat Abu Bakr r. anhu ließ Nahdia und ihre Tochter befreien. Beide waren Sklavinnen einer Frau des Stammes Banu Abdul Dar. Hazrat Abu Bakr r. ging an sie vorbei, als ihre Herrin sie geschickt hatte, um Weizen zu bearbeiten. Die Herrin sagte: Bei Gott, ich werde euch niemals befreien, beziehungsweise sie schwur auf etwas. Hazrat Abu Bakr r. sagte: O Mutter von jene, brich dein Verbrechen. Sie sagte zu Hazrat Abu Bakr: Geh weg, du hast sie verdorben. Wenn du dich so sehr kümmerst, befreie sie doch. Hazrat Abu Bakr r. sagte: Wie viel Geld möchtest du im Gegenzug für die beiden haben? Sie antwortete: So und so viel möchte ich dafür haben. Hazrat Abu Bakr r. sagte: Ich habe beide gekauft, beide sind nun frei. Dann sagte er zu ihnen: Gebt der Frau das Weizen zurück. Es wurden beide gesagt, sie sollen das Weizen der Frau zurückgeben, welches sie mitnahm. Beide sagten: O Abu Bakr, sollen wir diese Arbeit vervollständigen und diesen Weizen zurückgeben? Also sollen wir unsere Arbeit zuerst beenden, das Weizen bearbeiten und es geben? Hazrat Abu Bakr sagte: Das ist in Ordnung. Wenn ihr beide es möchtet, dann könnt ihr diese Arbeit vervollständigen. Hazrat Abu Bakr ging an einer Sklavin von Banu Muammal vorbei. Banu Muammal bin Adi war ein Stamm von Banu Ka'b. Diese Sklavin war eine Muslima. Umar bin Khattab fügte ihr Leid zu mit der Absicht, dass sie sich vom Islam abwenden soll. Hazrat Umar war noch kein Muslim. Das war die Zeit, als er den Islam noch nicht angenommen hatte. Er schlug auf die Frau ein. Er schlug auf sie so sehr ein, dass, wenn er nicht konnte, sagte: Ich sage dir, ich schlage nicht mehr, weil ich nicht mehr kann. Sie sagte: Möge Allah mit dir das Gleiche tun. Dann hat Hazrat Abu Bakr Siddiq durch eine Summe sie befreit. In einer Überlieferung heißt es, dass der Vater von Hazrat Abu Bakr Abu Quhafa zu ihm sagte: O mein Sohn, ich sehe, dass du schwache Menschen befreist. Wenn du das tun möchtest, dann ist das, was du tust. Dann solltest du auch starke Männer befreien, damit die dich beschützen und mit dir stehen. Der Überlieferer sagt, dass Abu Bakr sagte: O mein geliebter Vater, ich möchte nur das Wohlgefallen Allahs. Es gibt einige Exegeten, Allama Bartabi, Allama Alusi etc., die sagen, dass Allah die folgenden Verse des heiligen Koran aufgrund dieser Tat für die Erhabenheit von Abu Bakr niedersandte und offenbarte.
Diese Verse lauten: وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للأسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى إنا علينا للهدى وإنا لنا للآخرة والأولى فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى बस वो जिसने राह हक में दिया Jener aber, der geizt und gleichgültig ist und das Beste तो हम उसे जरूर कुशा leugnet, ihm wollen wir den Weg zur Drangsal leicht machen. बुखल किया Und sein Reichtum soll ihm nichts nützen, wenn er zugrunde geht. तकलीफ की तो हम उसे जरूर तंगी में डाल देंगे और इसका माल Wahrlich, uns obliegt die Führung, und unser ist die kommende wie diese Welt. Darum warne ich euch vor einem flammenden Feuer. Keiner soll dort eingehen als der Bösewicht, der da leugnet und den Rücken kehrt. Doch weit ferne von ihm wird der Gerechte sein, der seinen Reichtum dahin gibt, um sich zu läutern. Und er schuldet keinem eine Gunst, die zurückgezahlt werden müsste. Dennoch gibt er seinen Reichtum hin im Trachten nach dem Wohlgefallen seines Herrn, des Höchsten. कि जिसका उसकी तरफ से बदला दिया जा रहा हो ये महज अपने रब Und bald wird er mit ihm wohl zufrieden sein. करता है और वो जरूर राजी हो जाएगा हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु ने जो गुलाम आज़ाद किए थे Einer der Sklaven, die Hazrat Abu Bakr rizallahu befreit hat, war Hazrat Khabab bin Ard. Hazrat Muslim Maud rizallahu spricht über Hazrat Khabab bin Ard, indem er sagt: Ein weiterer Gefährte, der zuvor ein Sklave war, beabsichtigte zu duschen und hat sein Gewand ausgezogen. Eine Person stand in der Nähe und sah, dass seine Haut am Rücken sehr hart und rau war, wie die Haut eines Büffels. Als er dies sah, war er erstaunt und sagte zu ihm: Seit wann hast du diese Krankheit? Die Haut deines Rückens ist so hart wie die eines Büffels. Als Hazrat Khubab dies hörte, begann er zu lachen und sagte: Dies ist keine Krankheit. Als wir den Islam angenommen haben, hat unser Meister beschlossen, uns zu bestrafen. Daher wurden wir in der brennenden Hitze auf den Boden gelegt und wurden geschlagen. Er befahl uns zu sagen, dass wir nicht an den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam glauben. Als Antwort haben wir das Glaubensbekenntnis rezitiert. Daraufhin hat er begonnen, uns erneut zu schlagen. Als auch damit seine Wut nicht beseitigt wurde, wurden wir auf Stein geschleift. Er schreibt weiter: In Arabien wurde neben den Lehmhäusern ein großer Stein gelegt, der die Behausung vor dem Wasser schützte. Dieser Stein ist sehr hart, uneben und spitz. Die Menschen haben es deshalb neben den Wänden gelegt, damit die Wände durch das Wasser nicht beschädigt werden. Der Gefährte sagte: Als wir uns nicht vom Islam abwendeten und die Menschen ermüdet waren, uns die gesamte Zeit über zu schlagen, dann wurden unsere Beine angebunden und wir wurden auf diese unebenen und spitzen Steinen geschliffen. Was du nun siehst, ist das Ergebnis der Schläge und der Folter. Kurzum, sie wurden Opfer jahrelanger Grausamkeit. Schlussendlich konnte Hazrat Abu Bakr dies nicht ertragen. Er verkaufte einen großen Teil seines Eigentums und befreite daraufhin diese Sklaven. Ferner sagte der zweite Kalif die Befreiung der Sklaven durch Hazrat Abu Bakr ansprechend:
Die Sklaven, die an den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam geglaubt haben, waren aus verschiedenen Völkern. Unter ihnen waren auch Abyssiner wie Bilal, auch Oströmer wie Suhaib. Unter ihnen waren auch Christen wie Jubair und Suhaib und auch Götzendiener wie Bilal und Ammar. Bilal wurde von seinem Herrn auf den heißen Sand gelegt und es wurde entweder ein schwerer Stein auf ihn gelegt oder Jugendliche dazu bestimmt, auf seine Brust zu steigen. Als Hazrat Abu Bakr diese Grausamkeiten sah, hat er ihren Herren das Geld für die Befreiung dieser Sklaven bezahlt. Hazrat Abu Bakr Siddiq hat ebenfalls einmal beabsichtigt, nach Abyssinien auszuwandern. Darüber heißt es, als die Anzahl der Muslime stieg und die Religion des Islams Bekanntheit erlangte, haben die Ungläubigen der Quraysh den Menschen aus ihren Stämmen große Pein und Leid zugefügt, die bereits den Glauben angenommen hatten. Ihre Absicht bestand darin, sie vom Glauben abzubringen. Daher wies der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam die Gläubigen an, sich auf der Erde zu verbreiten bzw. auszuwandern. Gewiss, Allah wird sie wieder zusammenbringen. Die Gefährten sprachen, wohin sollen wir gehen? Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, dorthin. Dabei zeigte er mit seiner Hand Richtung Abyssinien. Dies ist eine Begebenheit vom 5. Jahr des Prophetentums, des Monats Rajab. Nach der Aussage des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam sind 11 Männer und 4 Frauen nach Abyssinien ausgewandert. Nachdem diese Muslime nach Abyssinien ausgewandert waren, wurde auch Hazrat Abu Bakr Opfer der Grausamkeiten. Daher beabsichtigte er ebenfalls nach Abyssinien auszuwandern. Dazu heißt es in einer Überlieferung aus Bukhari, Hazrat Aisha berichtet, als den Muslimen Schmerzen zugefügt wurden, ist Hazrat Abu Bakr mit der Absicht auszuwandern nach Abyssinien losgezogen. Als er am Ort Barkul Rimak angekommen war, Barkul Rimak ist eine Stadt in Jemen, welche 5 Nächte von Mekka entfernt an der Küste liegt. Dort traf er auf Ibn Dagna. Er war das Oberhaupt des Qara-Stammes. Er fragte, wohin gehen Sie, Abu Bakr? Hazrat Abu Bakr antwortete, mein Volk hat mich verbannt und ich beabsichtige, auf der Erde zu reisen und meinen Herren anzubieten. Ibn Darina sagte, ein Mensch wie du verlässt nicht von selbst seine Heimat. Auch sollte ein solcher Mensch nicht von seiner Heimat verbannt werden. Du besitzt solche Vorzüge, die verschwunden sind. Du pflegst einen guten Umgang mit Verwandten und Bekannten. Du erleichterst die Bürde schwacher Menschen. Du bist gastfreundlich und unterstützt die Menschen bei ihrer Probleme. Die Worte sind an einer anderen Stelle auch folgendermaßen übersetzt worden. Du gibst den Armen aus deinem Verdienst, du pflegst einen guten Umgang mit den Verwandten, hilfst den Schwachen und bist gastfreundlich. Ebenfalls setzt du dich bei Problemen für das Recht ein. Daraufhin sagte er, dass er Hazrat Abu Bakr in seinen Schutz nimmt und er in seiner Heimat Gott anbieten soll. Hazrat Abu Bakr und Ibn Darna gingen beide nach Mekka. Ibn Darna traf sich mit den Führern der Ungläubigen des Volkes Quraysh und sprach zu ihnen, Abu Bakr ist eine solche Persönlichkeit, welche weder seine Heimatstadt verlässt, noch verbannt wird. Wollt ihr etwa eine Person verbannen, die solche Eigenschaften in sich trägt, welche heutzutage ausgestorben sind? Er bemüht sich, andere zu versöhnen, trägt die Last der Schwächeren, kümmert sich um Gäste und hilft den Hilfsbedürftigen. Daraufhin stimmten die Anführer von Quraysh dem Schutz von Ibn Darina zu und sagten zu ihm, dass er Abu Bakr anweisen solle, seine Gebete bei sich zu Hause zu verrichten und uns, also den Anführern von Quraysh, mit seinen Gebeten und dem Koran nicht zu belästigen. Des Weiteren soll er nicht laut rezitieren, da die Anführer fürchteten, dass ihre Kinder und Frauen von ihm beeinflusst werden können. Somit verrichtete Hazrat Abu Bakr von nun an seine Gebete bei sich zu Hause und las den Koran nicht öffentlich. Nach einer Zeit bestimmte er auf seinen Anwesen eine Fläche, auf der er betete und den Koran rezitierte. Die Frauen und Kinder der Ungläubigen lauschten dort seiner Rezitation.
Sie waren sehr erstaunt darüber, denn Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu war sehr nah am Wasser gebaut. Wenn immer er den Koran rezitierte, flossen bei ihm radiallahu anhu Tränen. Dieser Umstand bereitete den Anführern von Quraysh große Probleme. Sie riefen Ibn Darina zu sich und sagten zu ihm: Wir gaben Abu Bakr nur unter dieser Bedingung Schutz, dass er in seinem Haus seinen Gott anbietet. Doch er hat diese Bedingung missachtet. Er hat auf seinen Anwesen angefangen, öffentlich zu beten und den Koran zu rezitieren. Wir haben Angst, dass er unsere Söhne und Frauen in Schwierigkeiten bringt. Gehe du zu ihm und sage ihm, dass er in seinem Haus seinen Gott anbieten kann. Doch wenn er darauf besteht, dies öffentlich zu tun, dann bitte ihm darum, seinen Schutz zu entziehen. Wir möchten nicht dein Vertrauen brechen, jedoch werden wir ihm auch niemals gestatten, öffentlich zu bieten. Hazrat Aisha radiallahu anha berichtet, dass Ibn Darina zu Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu ging und sagte: Du weißt, unter welcher Bedingung du unter meinem Schutz stehst. Deshalb halte diese Bedingung ein oder entbehre mich deines Schutzes. Ich möchte nicht, dass über mich erzählt wird, dass ich gegenüber jener Person, die unter meinem Schutz stand, untreu gewesen bin. Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu antwortete, dass ich von nun an nicht mehr unter deinem Schutz stehe, sondern unter dem Schutz von Allah. Über die Moschee, welche Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu auf seinem Anwesen errichtet hatte, heißt es in einer Erklärung ins Bukhari, dass diese sich bis an die Hauswände erstreckte und die erste Moschee im Islam ist. Hazrat Muslim Maud radiallahu anhu schreibt, dass Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu ein solcher Mensch war, dass die gesamte Stadt Mekka in seiner Schuld stand. Alles, was er verdiente, verwendete er dafür, Sklaven zu befreien. Einst wollte Abu Bakr radiallahu anhu die Stadt verlassen. Auf dem Weg traf ein Führer, der ihn fragte, wohin er denn ginge. Er radiallahu anhu antwortete, dass ich dieser Stadt nicht mehr sicher bin und nun auswandere. Der Führer sagte daraufhin: Wenn solch ein frommer Mensch wie du diese Stadt verlässt, dann wird diese Stadt sicherlich untergehen. Ich werde dir Schutz bieten. Verlasse bitte nicht diese Stadt. Somit kehrte Hazrat Abu Bakr wieder zurück. Wenn Hazrat Abu Bakr morgens den Koran rezitierte, lauschten die Kinder den Worten durch die Wände. In seiner Stimme war ein äußerst großer Schmerz zu spüren. Da der Koran auf Arabisch war, konnte jeder seine Worte verstehen und viele Menschen wurden dadurch beeinflusst. Als sich dieser Umstand verbreitete, breitete sich in der Stadt die Angst aus, dass alle Menschen ihren Glauben verlieren könnten. Dieser gleiche Umstand ist heutzutage auch im Umgang mit Ahmadis, vor allem in Pakistan, zu sehen. Die Menschen gingen zum Führer und fragten ihn, warum Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu unter seinem Schutz stehe. Der Führer sagte darauf zu Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu, dass er den Koran nicht auf solch eine Art und Weise rezitieren solle, da die Mekkaner sich dadurch belästigt fühlen. Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu antwortete, dass du mir deinen Schutz entziehen solltest, denn ich kann dies nicht unterlassen. So entzog der Führer seinen Schutz von Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu. Auch in Shibi Abi Talib war Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam zusammen. Die Quraysh aus Mekka unternahmen alles, um die Botschaft der Einheit Gottes zu unterbinden. Aber als sie hierin keinen Erfolg sahen, brachen sie jeglichen Kontakt zu Banu Hashim und Banu Muttalib ab. Hazrat Mirza Bashir Ahmed schreibt diesbezüglich in Sirat Khatam al-Nabiyyin: Um etwas zu unternehmen,
entschieden die Quraysh einstimmig den Kontakt zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und allen Personen von Banu Hashim und Banu Muttalib abzubrechen. Falls sie den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam weiterhin beschützen würden, sollten sie an einem Ort festgebunden und zugrunde gerichtet werden. In Muharram im 7. Jahr nach der Hijra wurde hierfür ein Vertrag aufgesetzt, sodass es für niemanden erlaubt war, eine Ehe mit jemandem aus Banu Hashim oder Banu Muttalib einzugehen. Noch war es erlaubt, ihnen etwas zu verkaufen oder von ihnen etwas zu kaufen. Keine Lebensmittel sollten sie erreichen. Sie sollten vollkommen boykottiert werden. Heutzutage wird dasselbe Verhalten auch gegenüber einigen Ahmadis angewandt. Es heißt weiter, dieses Verhalten sollte fortgeführt werden, bis sie den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam nicht auslieferten. Neben den Quraysh unterstützten auch die Banu Qanana diesen Vertrag. Alle großen Oberhäupter unterschrieben diesen Vertrag. Danach wurde es als ein staatliches Gesetz an die Wand der Kaaba aufgehängt. Somit wurde der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam zusammen mit den Banu Hashim und Banu Muttalib, seien es Muslime oder Ungläubige, im Shibi Abi Talib eingeschlossen, ausgenommen Abu Lahab, dem Onkel des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Er hatte sich wegen seiner Freundschaft zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam den Quraysh angeschlossen. Somit wurden zwei großen Völker Mekkas aus dem alltäglichen Leben vollständig ausgeschlossen. Shibi Abi Talib war der familiäre Ort von Banu Hashim. Sie wurden dort wie Gefangene gehalten. Die wenigen Muslime aus Mekka waren auch bei dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Auch während diesen schwierigen Zeiten hat Hazrat Abu Bakr den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam nicht verlassen. Hazrat Shah Waliullah Rahimullah sagt, als die Quraysh sich zusammentaten, um den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam Schwierigkeiten zu bereiten und dafür einen Vertrag aufsetzten, hat Hazrat Abu Bakr den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam nicht verlassen. Über diese Zeiten hat Abu Talib den folgenden Vers gedichtet. Sie haben Sahal bin Bezar zurückgeschickt, woraufhin sich Muhammad sallallahu alaihi wasallam und Abu Bakr erfreuten. Diesen Vers hatte Abu Talib aufgesagt, als die Quraysh aus Mekka ihren Boykott beendet hatten. Nämlich, dass sich der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam und Hazrat Abu Bakr über das Ende dieses Boykotts freuten. Über die Vorhersage, besiegt sind die Römer, und der Wette von Hazrat Abu Bakr heißt es, über die Aussage Gottes, besiegt sind die Römer in dem Land nahe bei, sagt Hazrat Ibn Abbas bezüglich Rulibat und Ghalabat. Die Götzendiener wünschten sich den Sieg der Perser über die Römer, weil sie und die Perser Götzen anbeteten. Die Muslime dagegen wünschten sich den Sieg der Römer über die Perser, weil sie die Empfänger eines Buches Gottes waren. Sie erwähnten das vor Hazrat Abu Bakr und Hazrat Abu Bakr erzählte es dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, sie werden sicherlich obsiegen. Hazrat Abu Bakr erzählte es den Gegnern, woraufhin sie sagten, vereinbaren wir hierfür eine Zeit. Wenn wir gewinnen sollten, werden wir jene Sachen erhalten. Falls ihr gewinnen solltet, werden ihr jene Sachen erhalten. Sie wetteten darüber. Sie vereinbarten einen Zeitraum von 5 Jahren, aber sie konnten in dieser Zeit nicht
obsiegen. Hazrat Abu Bakr Siddiq radiallahu anhu erwähnte dies vor dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, woraufhin der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte: Wieso hast du nicht einen längeren Zeitraum vereinbart? Der Überlieferer sagt: Ich glaube, der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat damit 10 Jahre gemeint. Dies ist eine Überlieferung aus Tirmizi. In einer Überlieferung von Sahih Bukhari werden 4 Offenbarungen des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam erwähnt, die in ihrem ganzen Glanz in Erfüllung gegangen sind. Unter diesen Überlieferungen zählt auch die Vorhersage von Ghulibat al-Rum. Masruq überliefert, dass weitere Gefährten und er bei Abdullah bin Mas'ud waren und er folgendes sagte: Als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sah, dass die Menschen sich abwenden, sprach er: O Allah, lasse über sie die 7-jährige Hungersnot kommen, wie du sie über Josef kommen ließest. So kam die Hungersnot über sie, die jeder Sache ein Ende bereitete. Das ging so weit, dass sie am Ende gezwungen waren, Tierhäute, Kadaver und sogar verwesende Leichen zu essen. Wenn jemand von ihnen zum Himmel aufschaute, sah er aufgrund der unzureichenden Ernährung nur Nebel. Hier wurden 4 Prophezeiungen erwähnt. Das war eine Begebenheit davon. Abu Sufyan kam zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und sagte: Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sie rufen dazu auf, Gott gegenüber Gehorsam zu leisten und gütig mit den Menschen umzugehen, beziehungsweise einen guten Umgang mit den Verwandten zu pflegen. Schauen Sie, Ihr Volk geht zugrunde. Beten Sie zu Gott für sie. Allah sprach: Du aber erwarte den Tag, an dem der Himmel einen sichtbaren Rauch hervorbringt, der die Menschen einhüllen wird. Das wird eine schmerzliche Qual sein. Dieses feste Ergreifen geschah am Tag der Schlacht von Badr. Demnach erfüllten sich dort die Strafe des Rauches, das feste Ergreifen, die Prophezeiung von Lisamam und die Prophezeiung von Rom. Das ist eine Überlieferung aus Bukhari. Im Kommentar zu dieser Überlieferung schreibt Allama Badruddin Aini über die Prophezeiung von Rom folgendes: Als sich die Bewohner Persiens und die Bewohner Roms bekämpften, waren die Muslime für einen Sieg der Römer über die Perser, da die Römer auch ein Volk der Schrift waren. Die Quraysh waren für einen Sieg der Perser über die Römer, da die Perser Zoroastrier waren und die Kuffar, Ungläubigen aus Quraysh waren, Götzenanbeter. Über diese Sache kam es zwischen Hazrat Abu Bakr und Abu Sufyan zu einer Wette. Sie entschieden bezüglich einer bestimmten Sache eine Frist von einigen Jahren. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, das arabische Wort Biz'un ist dort gefallen. Dieses Wort steht für 9 oder 7 Jahre, verlängert die Frist. Hazrat Abu Bakr kam demnach, am Ende siegten die Römer. Allah sagte: Ich bin Allah, der Allwissende. Besiegt sind die Römer in dem Land nahe bei, doch nach ihrer Niederlage werden sie siegreich sein in wenigen Jahren. 3 bis 9 Jahre. Allahs ist die Herrschaft vorher und nachher. Und an jedem Tage werden die Gläubigen frohlocken mit Allahs Hilfe. Shabi sagt, dass es zu jener Zeit erlaubt war, Wetten einzugehen. Hazrat Mirza Bashir Ahmad schreibt darüber: Vor dem Islam und auch in der Frühzeit des Islam waren die mächtigsten und größten Reiche der Welt die beiden Großmächte Persiens und Rom. Beide befanden sich in der Nähe Arabiens. Das persische Reich befand sich nordöstlich und das römische nordwestlich von Arabien. Da die beiden Großmächte aneinander grenzten, kam es gelegentlich auch zu Konflikten und Kriege. In der Zeit, von der hier die Rede ist, befanden sich beide Großmächte im Krieg. Persien dominierte Rom und hatte viele seiner wertvollen Regionen erobert. Diese Dominanz hielt längere Zeit an.
da die Quraysh von Mekka Götzenanbeter waren und Persien eine ähnliche Religion hatte, freuten sie sich über die Siege Persiens. Die Muslime indes fühlten mit Rom, weil es christlich war, da die Christen zu den Ahl Kitab, Volk der Schrift, gehören, waren sie aufgrund ihrer Beziehung zu Hazrat Jesus a.s., dem Messias, den Muslimen näher als die Götzendiener und Feueranbeter. In dieser Zeit hatte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, nachdem er eine entsprechende Weissagung von Allah erhalten hatte, prophezeit. Obwohl im Moment Rom von Persien dominiert wird in einigen Jahren Rom Persien besiegen und an jedem Tag werden die Gläubigen frohlocken. Nachdem die Muslime diese Prophezeiung hörten, begannen sie offen in Mekka zu verkünden, dass unser Gott gesprochen hat, dass alsbald Rom Persien besiegen würde. In diesem Zusammenhang fiel besonders oft der Name von Hazrat Abu Bakr. Die Quraysh antworteten, dass man eine Wette eingehen solle, wenn diese Prophezeiung doch wahr sei. Zu der Zeit war das Wetten im Islam noch nicht verboten, weswegen Hazrat Abu Bakr diese annahm. Die Führer der Quraysh und Hazrat Abu Bakr wetteten auf einige Kamele. Der relevante Zeitraum wurde auf 6 Jahre festgelegt. Als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam davon hörte, sagte er, es ist ein Fehler, eine Zeitspanne von 6 Jahren festzulegen. Allah hat die Worte Sinin verwendet, die in der arabischen Umgangssprache für eine Spanne von 3 bis 9 Jahren verwendet werden. Diese Begebenheiten sind aus der Zeit, als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam noch in Mekka weilte und noch nicht nach Medina ausgewandert war. Alsbald schon nahm der Krieg innerhalb des festgelegten Zeitraums eine plötzliche Wendung und in kurzer Zeit besiegte Rom Persien und eroberte sein gesamtes Land zurück. Dies geschah nach der Hijra. Das ist nach der Hijra passiert, wonach die Römer ihren Sieg errungen. Darüber schreibt Hazrat Muslim folgendes: Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam war noch in Mekka, als unter den Arabern verkündet wurde, dass die Iraner den Römern eine Niederlage beschert haben. Darüber freuten sich die Mekkaner sehr, da die Iraner Polytheisten wie sie waren. Sie dachten, der Sieg der Iraner über die Römer wäre ein gutes Omen. Laut ihnen bedeutete das, dass auch die Mekkaner den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam besiegen werden. Doch der Gott von Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte ihm folgende Verse: Die Römer haben zwar im syrischen Gebiet eine Niederlage erlitten, doch erachtet diese Niederlage nicht als endgültig. Denn nachdem sie erobert wurden, werden die Römer innerhalb von 9 Jahren wieder die Oberhand gewinnen. Nachdem diese Prophezeiung verkündet wurde, zogen die Mekkaner diese ins Lächerliche, bis hierhin, dass sie Wetten um 100 Kamele mit Hazrat Abu Bakr abschlossen. Sie sagten, dass wenn die Römer nach so einer großen Niederlage nochmal zurückkommen, geben wir euch 100 Kamele. Doch wenn dies nicht der Fall ist, müsst ihr uns 100 Kamele geben. Die Erfüllung dieser Prophezeiung schien den Umständen entsprechend immer in die Ferne zu rücken. Nach der Niederlage in Syrien wurden die Römer immer weiter zurückgedrängt, bis die Perser die Küste des Mittelmeers erreichten. Konstantinopel wurde von seinen asiatischen Gebieten abgekapselt und das große römische Reich schien nur noch ein kleines Königreich zu sein. Doch das Wort Gottes sollte in Erfüllung gehen und erfüllte sich auch. In seiner Verzweiflung entschied sich der römische Kaiser für einen letzten Angriff mit seinen Truppen. Er marschierte von Konstantinopel aus in Richtung der Perser. Am asiatischen Ufer lieferte er sich eine entscheidende Schlacht gegen die Perser. Die römischen Soldaten, die in Ausrüstung und Anzahl viel weniger waren, besiegten die Iraner gemäß der koranischen Offenbarung. Diese flüchteten in die iranischen Gebiete zurück, sodass sie hiernach nicht mehr die Grenzen des Persischen Reichs übertraten. Die asiatischen und afrikanisch gelegten Länder fielen wieder in die Hand der Römer. Der verheißene Messias al-Islam schreibt, als Abu Bakr Siddiq mit Abu Jahl wettete und die Prophezeiung des Korans als Maßstab dafür galt.
फी अदनल अर्ज़े वहुम मिन बादे गलबहिम सयगलिबून फी बिज़अ सिनीन और 3 बरस का अरसा Und mindestens 3 Jahre dafür festgelegt wurden, hat der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam die Prophezeiung betrachtend mit Weitsicht Hazrat Abu Bakr erklärt, dass das Wort Bizya Sinin einen Zeitraum bis zu 9 Jahren handelt. Dann heißt es über das Verkünden des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam seiner Botschaft vor den Stämmen und das Begleiten Hazrat Abu Bakr sallallahu anhu bei dieser Sache. नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कबाइल के सामने अपने आप को पेश करना यानी अपना दावा पेश करना और हज़रत अबू बकर का आपके साथ साथ होना Als Allah beschlossen hatte, seinen Glauben obsiegen zu lassen, seinen Propheten Ehre und Anerkennung zu gewähren und sein Versprechen zu erfüllen, begab sich der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam in den Hajj-Tagen nach draußen und begegnete die Stämme Aus und Khazraj, der Ansar. Er sallallahu alaihi wasallam erhob in den Hajj-Tagen seinen Anspruch, wie er es jedes Jahr in den Hajj-Tagen zu tun pflegte. So heißt es in einer Überlieferung, Hazrat Ali bin Abu Talib berichtet, dass als Allah der Erhabene seinen Propheten sallallahu alaihi wasallam befahl, seinen Anspruch vor den Stämmen Arabiens zu erheben, begleiteten Hazrat Abu Bakr radhiyallahu und ich den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam nach Mina, bis wir das Zusammenkommen eines arabischen Stammes erreichten. Hazrat Abu Bakr schritt voran. Er kannte sich mit den Volksstämmen gut aus. Er fragte, von welchem Stamm ihr seid. Sie antworteten, vom Rabia-Stamm. Hazrat Abu Bakr radhiyallahu fragte, von welchem Zweig der Rabia? Sie sagten, von Suhl. Dann sagt Hazrat Ali radhiyallahu, dass wir zu der Versammlung der Aus und Khazraj gingen und eben diese sind diejenigen, denen der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam den Titel der Ansar gegeben hat, weil sie damit einverstanden waren, ihm sallallahu alaihi wasallam Zuflucht zu gewähren und zu helfen. Hazrat Ali radhiyallahu sagt, dass wir von dort nicht aufstanden, bis die Leute den Treueeid beim heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam ablegten. In einer weiteren Überlieferung heißt es, Hazrat Ali radhiyallahu berichtet, dass als Allah der Erhabene seinen Propheten sallallahu alaihi wasallam befahl, seinen Anspruch vor den Stämmen Arabiens zu erheben, ging er für diese Sache los. Hazrat Abu Bakr radhiyallahu und ich begleiteten ihn. Wir erreichten eine Versammlung, in der Ruhe und Anstand war. Die Leute besaßen große Fähigkeiten und Würde. Hazrat Abu Bakr radhiyallahu fragte sie, von welchem Stamm seid ihr? Sie sagten, wir sind von dem Banu Shayban bin Saliba. Hazrat Abu Bakr radhiyallahu sagte, sich zu dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam richtend, meine Eltern seien für sie geopfert. In ihrem Stamm gibt es keinen ehrwürdigeren als diese. Unter ihnen befanden sich Mafruq bin Amr, Musanna bin Harisa, Hani bin Qabisa und Numan bin Sharik. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam rezitierte vor ihnen den Vers, ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. तर्जुमा ये है कि तू कह दे आओ मैं sprich, पढ़कर सुनाऊं kommt her, ich will vortragen, was euer Herr euch verboten hat. Ihr sollt ihm nichts zur Seite stellen und Güte zeigen den Eltern. Und ihr sollt eure Kinder nicht töten aus Armut. Wir sorgen ja für euch und für sie. Ihr sollt euch nicht den Schändlichkeiten nähern, seien sie offen oder verborgen. Und ihr sollt nicht das Leben töten, das Allah unverletzlich gemacht hat, es sei denn nach Recht. Das ist es, was er euch geboten hat, auf das ihr begreifen möget. Daraufhin sagte Mafruq, diese Worte sind nicht von den Erdbewohnern. Wären es ihre Worte, so hätten wir es gewiss erfahren. Dann hat der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam diesen Vers rezitiert.
Allah gebietet Gerechtigkeit und uneigennützig Gutes zu tun und zu spenden wie den Verwandten, und er verbietet das Schändliche, das offenbar Schlechte und die Übertretung. Er ermahnt euch, auf dass ihr es beherzigt. Nachdem Mafruk diese Worte gehört hatte, sagte er: O mein Quraysh-Bruder, du hast gewiss zu erhabenen Tugenden und guten Werken gerufen. Gewiss ist solch ein Volk voller Leugner, welches dich verleugnet und gegen dich sallallahu alaihi wasallam, einander geholfen hat. Musanna sagte: Wir haben deine Worte vernommen, o Bruder aus dem Quraysh. Du hast das beste Gespräch geführt, und das, was du gesagt hast, hat mich erstaunt. Doch wir haben ein Abkommen mit Khosrau. Dieser lautet, dass wir weder werden etwas Neues tun und noch werden wir jemanden, der eine neue Sache einführen, Schutz gewähren. Und das, wozu du uns rufst, ist wahrscheinlich die Sache, welche selbst die Könige nicht gutheißen. Wenn sie wollen, dass wir sie gegen die Anwohner Arabiens helfen sollen und sie beschützen sollen, dann werden wir denen nachkommen. Daraufhin sagte der Heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam: In eurer Antwort ist keine schlechte Absicht, denn ihr habt mit einer Klarheit die Wahrheit verkündet. Es kann nur jener auf dem Glaube Allahs beständig sein, den Allah von überall umgeben hat. Dann hat der Heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam die Hand von Abu Bakr genommen. Er stand auf und ging los. Es gibt eine Überlieferung, worin der Heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte: Was denkst du darüber, wenn Allah dich in kurzer Zeit zum Erben des Landes von Khosrau macht und ihre Frauen in eurem Besitz kommen? Würdest du dann Allah lobpreisen und verherrlichen? Als er dies hörte, sagte er: O Herr, wir sind bereit. Also er hat einen Schwur abgelegt. Nun schaut euch die Allmacht Gottes an. Diese Worte des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam erfüllten sich Wort für Wort. Und jener Musanna, welcher damals von der Kraft Khosraus Angst hatte, dass er vor der Angst sein Gunst zu verlieren, zögerte, den Islam anzunehmen. Einige Zeit nach der Amtszeit von Hazrat Abu Bakr wurde dieser Musanna bin Harissa später zu einem Führer eines Heeres, welches Khosrau besiegte und zu den Erfüllern der Frohkunde des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam wurde. So ist auch eine Überlieferung von der Pilgerfahrt tradiert. Als der Stamm Bakr bin Wail nach Mekka kam, um die Pilgerfahrt zu vollziehen, sagte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam zu Hazrat Abu Bakr: Gehe zu jenen Menschen und stelle mich diesen vor. Also mach das Tabligh und erkläre ihnen meinen Anspruch. Hazrat Abu Bakr ging zu jenen Menschen und stellte ihnen den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam vor. Und er verkündete ihnen den Islam. Das Übrige wird inshallah später erwähnt werden. Heute möchte ich für die Ahmadis aus Afghanistan zum Dua aufrufen. Sie erleben sehr viele Schwierigkeiten. Einige wurden auch festgenommen. Frauen und Kinder sind in ihren Häusern in sehr schwierigen Lagen und sehr besorgt. Männer, die außer Haus sind und nicht festgenommen wurden, sind auch ohne Dach über dem Kopf. Denn es besteht die Angst, dass sie möglicherweise festgenommen werden können. Möge Allah ihre Schwierigkeit erleichtern und sie aus den Problemen befreien. Beten Sie auch für die Ahmadis in Pakistan. Dort sind im Allgemeinen die Zustände schlecht. Es geschieht immer irgendwo etwas. Menschen, die den Ahmadis Leid zufügen. Beten Sie auch allgemein dafür, dass Allah der Welt die Kraft gibt, den verheißenen Messias zu erkennen und jedes Übel beseitigt und die Welt, die Wahrheit des Schöpfers erkennt. Danach werde ich einige Verstorbene erwähnen, deren Janaza-Gebet in Abwesenheit ich später leiten werde. Zuerst findet die Erwähnung von Al-Haj Abdurrahman Ainin Sahib. Er war zuvor der Sekretär Amur Amma und Afsar Jalsas Lana in Ghana. Er war aus Ghana. Er starb im Alter von 81 Jahren. Wahrlich, wir sind Allahs und ihm kehren wir heim. Seine beiden Elternteile waren Ahmadis. Seine Eltern hatten die Ahmadi akzeptiert. Er hatte hohe Bildung erlangt in Ägypten und hatte dann dort sein Leben praktisch angefangen. Und er kam nach Ghana und hat in verschiedenen Unternehmen als Manager gearbeitet. Dann hat er auch in Nigeria eine Zeit lang gearbeitet. Dann hat er sein eigenes Unternehmen eröffnet. Er war dort der Betriebsleiter.
Er war ein sehr frommer und demütiger Mensch. Er hatte die Möglichkeit, vorbildliche Arbeit für die Gemeinde zu leisten. Er hat sein ganzes Leben der Gemeinde gewidmet und die Arbeit der Gemeinde immer über seine eigenen gestellt. Er hatte die Möglichkeit, auf verschiedenen Ämtern zu dienen, immer gehorsam gegenüber den Wörtern des Amir der Gemeinde und jede Aufforderung Folge zu leisten, empfand er als Segen. An manchen Tagen kam er morgens zum Missionshaus und traf sich mit dem Amir Sahib und fragte ihn, ob es etwas für die Gemeinde zu tun gäbe. Wenn ja, erledigte er dies zuerst und ging dann zu seiner Arbeit. Er war für eine lange Zeit der Sadr der Greater Accra-Region. Dann war er von 1989 bis 1998 Sadr der Majlis Ansarullah. Danach war er als Sekretär Amure Amma eine lange Zeit tätig. Hiernach hatte er die Möglichkeit, als Afsar Jalsa zu fungieren und zum Zeitpunkt seines Todes diente er als nationaler Vermögensverwalter. Er war immer bereit, allen zu helfen. Er war sehr großzügig. Seine Sanftmut war nicht nur auf seine Familie begrenzt, sondern seine Sanftmut war auch über seine Verwandten hinaus, für die Mitglieder der Gemeinde und seine Nachbarn unabhängig ihrer religiösen Zugehörigkeit verbreitet. Er war ein loyaler und aufopferungsvoller Diener des Khilafat. Er stellte den Nutzen der Gemeinde stets über die anderen Angelegenheiten und machte sich nie Sorgen um irgendeinen Widerstand. Er betete das Tahajjud-Gebet regelmäßig und hielt es auf Reisen stets ein. Er war Musi und zahlte die Chanda sehr regelmäßig. Er hinterlässt neben seiner Ehefrau noch 5 Söhne und 5 Töchter. Der Murabbi Sahib von Ghana, Hafiz Mubashir Ahmed, schreibt, er hatte eine gute Urteilsfähigkeit. Er hielt sich immer kurz und sprach logisch und traf immer den Kern der Sache. Einmal während eines Board-Meetings gab jeder seine Meinung über eine Angelegenheit, die abgewägt wurde. Er hörte still zu und sagte, als er an der Reihe war, dass ein Beschluss dieser Angelegenheit bereits vom Kalifen der Zeit vorliegt und man deswegen darüber nicht zu diskutieren bräuchte. Weil wenn ein Beschluss vom Kalifen der Zeit kommt, dann sollte man dies nicht debattieren, sondern so weit wie möglich Folge leisten. Solche treuen Menschen hat Allah, der Allmächtige, auch in weit entfernten Gebieten gegeben. Die nächste Erwähnung ist von Herrn Asyab Muhammad Ali al-Jabali, der in den letzten Tagen verstarb. Wahrlich, Allah sind wir und zu ihm kehren wir heim. Er war Teil der Gemeinde in Jordanien. Der Sadr Sahib Jordanien schreibt, er legte das Bert im Jahre 2010 ab. Er war in seiner Region der einzige Ahmadi und gemäß dem hiesigen Brauch und Tradition konvertierte die Ehefrau mit dem Mann, also wurde auch sie Ahmadi. Weiter sagt er, an den verheißenen Messias al-Islam und Ahmadiyyat glaubte der Verstorbene so stark wie Berge. Trotz der Anfeindung aufgrund der Annahme der Ahmadiyyat seitens der Verwandten und andere Opponenten war der Verstorbene ein hervorragendes Beispiel für die Standhaftigkeit. Er besaß sehr viel Ehrgefühl für die Ahmadiyyat und Khilafat und verteidigte diese auch mit großer Kraft. Der Verstorbene hatte große Leidenschaft für das Aneignen von Wissen und für das Tabligh. Manchmal würde er spät abends angerufen, um Probleme zu erfragen, und so wurden bei ihm zu Hause mit Opponenten und Verwandten sehr viele Tabligh-Sitzungen veranstaltet. Der Verstorbene war Diabetiker und litt deswegen sehr und sehr diese Krankheit war tödlich. Manche seiner Verwandten sagten während seiner Erkrankung, dass sein Zustand wegen Ahmadiyyat so sei. Wenn du die Ahmadiyyat verlässt, sagen wir am jüngsten Tag zu deinen Gunsten aus. Hieraufhin sagte er mit großem Elan betend, dass, oh Gott, lass mich als Ahmadi sterben. Die nächste Erwähnung ist vom ehrenwerten Herrn Din Muhammad Shahid, der pensionierte Murabbi war. Heutzutage hielt er sich in Kanada auf. Er verstarb in den vergangenen Tagen im Alter von 92 Jahren. Wahrlich Allah sind wir und zu ihm kehren wir heim. In die Familie kam die Ahmadiyyat durch seinen Vater, der 1938 das Bert ablegte. 1940
nahm sein Vater ihn mit zum Jalsa Salana Qadian. Dort war sein Vater beeindruckt von der leeren und religiösen Atmosphäre Qadians. Und es war auch seine Leidenschaft nach Bildung in Anbetracht dessen, er ihn im Alter von 11 Jahren Alter von 11 Jahren in die Obhut von Hazrat Mir Muhammad Ishaq Sahib in Qadian gab und er erlangte dort dann seine Bildung. 1953 erhielt er von der Jamia Qadian den Abschluss des Shahid. Er arbeitete in verschiedenen Städten Pakistans als Murabi. Für 3 bis 4 Jahre diente er auf der Fidschi-Insel als leitender Missionar. In Rabwa hatte er auch die Möglichkeit, lange Zeit als Sekretär der Presse dienen. Neben der Zusammenstellung von 4 Büchern verfasste er unzählige Wissensartikel. Er hatte große Leidenschaft für Tabligh. Er suchte stets neue Wege hierfür. Mit der Gnade Allahs war er Musi. Zu den Hinterbliebenen zählen neben Ehefrau 2 Söhne und 3 Töchter. Die nächste Erwähnung ist vom ehrenwerten Herrn Mia Rafiq Ahmed, der Angestellter der Büro Jalsa war. Er verstarb in den vergangenen Tagen im Alter von 87 Jahren. Wahrlich Allah sind wir und zu ihm kehren wir heim. Sein Vater war der verstorbene Mir Bashir Ahmed Sahib. Schon vor der Entstehung Pakistans emigrierte er von Qadian nach Quetta und sein Vater konnte als Amir der Jamaat Quetta dienen. In die Familie von Herrn Mia Rafiq wurde der Grundstein der Ahmadiyyat. Durch seinen Vater väterlicherseits, Herrn Hazrat Dr. Abdullah, Gefährte des verheißenen Messias, gelegt. 1960 machte Herr Mia Rafiq am Engineering College in Lahore einen BSc in Maschinenbau. Danach war er in verschiedenen Institutionen tätig. Dann ging er nach Tansania und lebte dort ca. 10 Jahre. Dann neben seiner Tätigkeit in einer Firma lehrte er dort auch für einige Zeit. In Tansania hatte er auch die Ehre, als Sekretär Mal zu dienen. 1986 begann er als Waqf-e Arzi, zeitlich begrenzte Widmung, Dienste im Büro der Jalsa Salana zu erbringen. Und dann 1987 begann er richtig als Angestellter im Büro Jalsa Salana zu arbeiten. 1989 widmete er sein Leben und begann im Büro Jalsa Salana Rabwa im Bereich der Technik als Nazim technische Angelegenheiten Dienste zu erbringen. Und bis zum letzten Atemzug blieb er in diesem Dienst beschäftigt. Hazrat Khalifatul Masih Salis vermählte ihn und Hazrat Maulana Abul Atta Sahib hielt seinen Nikah. Allah, der Allmächtige, bescherte ihm 3 Söhne und eine Tochter. Sein Sohn sagt, wenn jemals irgendwo etwas Schlechtes über die Khilafat gesagt wurde, setzte er dem sofort ein Ende und untersagte es. Er hatte eine grenzenlose Liebe zur Khilafat. Einmal erwähnte ein Familienmitglied oder ein Gast, die Wohnung, welche sie von der Jamaat bekommen haben, ist sehr klein. Wenn sie bitten, können sie eine größere erhalten. Er sagte, auch wenn die Jamaat mich in einem Zelt beherbergt, bin ich bereit, dort zu leben. Ich werde keine Forderungen haben. Dann schreibt sein Sohn, nach dem Tod unseres Vaters erfuhren wir von seiner Tugend, dass er einigen Armen heimlich half. Sein kleiner Sohn sagt, er verrichtete das Tahajjud-Gebet, er pflegte Liebe zum Heiligen Koran, er hatte ein weiches Herz, eine liebevolle Art, war religiös und Besitzer der Wahrhaftigkeit und unzähliger großartiger Eigenschaften. In meinem Vater war für den Gehorsam des Kalifen der Zeit und die Treue zur Khilafat sowie die Erfüllung des Waqf eine außergewöhnliche Leidenschaft zu sehen. Dies habe auch ich in ihm gesehen. Er war ein Mensch einer äußerst edlen Seele, erfüllte jede Aufgabe mit großer Demut, erfüllte den Anspruch seines Bärts mit Treue.
Ebenso versuchte er stets, das Geld der Jamaat zu sparen und mit möglichst wenig Ausgaben der Jamaat den größten Nutzen zu ziehen. Er entwarf auch einige Maschinen, die Roti, also Fladenbrot, machen und arbeitete viel für Rabba. Dann schreibt er, in Zeiten des Leides oder der Sorge sah ich in ihm stets Geduld und Tapferkeit. Oft sah ich ihn in Zeiten der Sorge oder des Leides, er den Heiligen Koran, wie er den Heiligen Koran las. Während seiner Krankheit und vor seinem Tod ließ er sich auch keinen Schmerz anmerken. Er erfüllte jede Aufgabe mit Aufrichtigkeit und Leidenschaft. Dies wurde bereits erwähnt. Die nächste Erwähnung ist von Frau Ganta Zafar, welche die Ehefrau von Herrn Ehsanullah Zafar, den ehemaligen Präsidenten der Jamaat Amerika war. Sie verstarb vor einigen Tagen bei einem Autounfall. Wahrlich Allah sind wir und zu ihm kehren wir heim. Ihr Geburtsjahr war 1941. Herr Chaudhry Adam Ali, ein pensionierter Richter, war ihr Vater. Ihr Großvater mütterlicherseits war Herr Chaudhry Fakir Muhammad, welcher unmittelbar nach der Teilung Indiens die Möglichkeit hatte, als Nasir Amure Amma zu dienen. Sie besaß viele Tugenden und war eine heitere Frau. Sie hatte stets eine Beziehung der Treue zum Khilafat und drückte dies auch aus. Die Verstorbene pflegte eine innige Liebe zum Heiligen Koran. Sie ehrt auf besondere Weise den heiligen Propheten sallam, und den verheißten Messias sallam. Sie versuchte auch an ihren Kindern diese Liebe und Verehrung zu schaffen. Durch die Gnade Allahs war sie Musi. Sie hinterlässt neben ihrem Ehemann auch 2 Töchter. Sie hatte auch einen jungen Sohn, welcher vor einigen Jahren bei einem Unfall verstarb, und sie ertrug diese Zeit mit großer Geduld. Herr Inamul Haq Qasr, ein Murabbi aus Australien, schreibt von seiner Zeit in Amerika: Als Klassen über den Heiligen Koran stattfanden, kam sie regelmäßig und legte dafür eine große Strecke zurück. Sie hat einen Doktorabschluss abgelegt. Indes war sie ein Mensch schlichten Gemüts. Sie hatte keine stolze oder prahlerische Seite. Sie sorgte sich sehr um Arme und Bedürftige. Mit Murabian pflegte sie den Umgang einer gütigen Mutter und ging mit ihnen mit großem Respekt um. Sie erfüllte alle Aufgaben mit großer Demut. Sie sagte der Lashna oft, dass sie ihre Schuhe auf ihre entsprechende Stelle legen sollen. Und wenn jemand dies nicht tat, hob sie selbst auf und erfüllte auch diese Aufgabe. Ebenso reinigte sie auch die Moschee mit großer Demut. Er sagt, sie hatte keinen Stolz oder Prahlerei. Sie trug sehr simple Kleidung. Sie hatte einen höflichen Umgang. Sie hegte keinen Groll gegen irgendjemanden. Sie ging mit allen sehr höflich um. Sie schwor bei jeder Bewegung durch die Khilafat ihren Gehorsam. Möge Allah der Allmächtige zu allen Verstorbenen gnädig sein und ihnen vergeben, möge er ihre Ränge erhöhen, möge er es auch ihrer Nachkommenschaft ermöglichen, in ihre Fußstapfen zu treten. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.